Bom dia, bom dia, bom dia. Guten Morgen, guten Morgen, guten Morgen. What a beautiful hot day it is here in São Paulo. Was für ein schöner, heißer Tag hier in São Paulo. And I hope the sun also shines in your heart. Ich hoffe, die Sonne scheint auch in deinem Herzen. Well, we finished 1 Corinthians chapter 6 in the Passion Bible. Wir haben Kapitel 6 aus 1. Korinther in der Passion Bibel beendet. Now I was thinking, what shall I do? Ich habe überlegt, was ich jetzt tun soll. And you know what? Und weißt du was? I said to Daniel, I don't want to teach 1 Corinthians 7. Ich sagte zu Daniel, ich will Korinther 7 nicht lehren. But then I said, we can do all things through Christ who strengthens us. Doch dann sagte ich, wir können alle Dinge tun durch Christus, der uns stärkt. It's a very controversial chapter, even among leaders and the Bible teachers. Das Kapitel ist selbst unter Leitern und Bibellehrern sehr umstritten. So as I opened my Passion Bible to 1 Corinthians 6, Wenn ich meine Passion Bibel bei 1. Korinther 7 aufschlage, the first title they gave it from verse 1 is Sex and Marriage. lautet die erste Überschrift bei Vers 1 Sex und Ehe. And the next title they give from verse 10 on is Divorce. Die nächste Überschrift ab Vers 10 heißt Scheidung. Now, the rest is nice. Der Rest ist nett. But why would I want to talk about sex, marriage and divorce? Doch warum sollte ich über Sex, Ehe und Scheidung reden? But I decided, let's do it. Aber ich beschloss, es zu tun. Now, the Bible is the Bible. Die Bibel ist die Bibel. There's nothing to debate about it. Daran gibt es nichts zu rütteln. But our understanding, our interpretation, it sometimes differs. Jedoch unser Verständnis, unsere Auslegung unterscheiden sich manchmal. So I want to, once again to really emphasize Deshalb möchte ich noch einmal betonen, that anything I share and explain on these Bible verses, dass alles, was ich zu diesen Bibelversen erzähle und erkläre, it is exactly how I understand it. genau so ist, wie ich es verstehe. If you understand it different, stay in peace. Wenn du die Verse anders verstehst, bleibe gelassen. Don't get upset or don't try to fight. Just understand that you are allowed to have a different interpretation. Rege dich nicht auf und versuche nicht zu streiten. Nimm einfach zur Kenntnis, dass du eine andere Auslegung haben darfst. Let's start in verse 1. Fangen wir mit Vers 1 an. Now, for my response concerning the issues you've asked me to address, Nun zu meiner Antwort auf die Fragen, um die ihr mich gebeten habt. you wrote saying it is proper for a man to live in celibacy. Ihr habt geschrieben, es ist richtig für einen Mann, im Zölibat zu leben. Now, here's what I want you to remember. Ich möchte, dass du dir Folgendes merkst. And this is an important truth to help us to interpret Bible well. Das ist eine wichtige Wahrheit, um die Bibel gut auszulegen. Now look, I'm not saying that Paul was not inspired by the Holy Spirit. Ich will damit nicht sagen, dass Paulus nicht vom Heiligen Geist inspiriert war. Although some things he wrote, he wasn't. He even said, this is my opinion. Manche Dinge, die er schrieb, waren es jedoch nicht. Er sagt sogar, das ist meine Meinung. Now, it was still good advice because he was a godly man. Das war trotzdem ein guter Rat, denn er war ein gottesfürchtiger Mann. But Paul did not one day sit at home, Aber Paulus saß nicht eines Tages zu Hause, had a prophetic encounter, hatte eine prophetische Begegnung and the Holy Spirit got hold of him and said, write these words to the Corinthians. und der Heilige Geist ergriff ihn und sagte, schreib diese Worte an die Korinther. What happened? Was war geschehen? They wrote a letter to him. Die Korinther schrieben einen Brief an ihn. How did he know about the sexual immorality that was in the church? Because they told him. Woher wusste er von der sexuellen Unmoral in der Gemeinde? Weil sie es ihm mitgeteilt hatten. Please remember the entire letter was a response to what they have asked him. Denk bitte daran, dass der ganze Brief eine Antwort auf ihre Fragen an ihn war. You know, I do lives on Mondays, question and answers. Ich mache montags Lives, Fragen und Antworten. These are my answers that I give to the question that people ask me. Ich gebe meine Antworten auf die Fragen, die mir die Leute stellen. Yes, I give them from my biblical understanding, Ich gebe sie aus meinem biblischen Verständnis heraus. but it is still my answer. Aber es sind immer noch meine Antworten. And even though Paul was inspired by the Holy Spirit, he was a godly man, he is now
answering their question. Obwohl Paulus vom Heiligen Geist inspiriert war, er war ein gottesfürchtiger Mann, beantwortete er nun ihre Fragen. So look, they told him Sie sagten ihm, that it's good for a man to live in celibacy. dass es für einen Mann gut ist, im Zölibat zu leben. That means not to be married. Das bedeutet, nicht verheiratet zu sein. Look what he answers. Schau, was er antwortet. He says, perhaps. Er sagt, vielleicht. So he does not say, sure, everybody live in celibacy, like the Catholic Church teaches. Er schreibt nicht, klar, jeder soll im Zölibat leben, so wie es die katholische Kirche lehrt. He says, maybe. Er sagt, vielleicht, But he put a but in there. aber er fügt ein Aber hinzu. Look at this. But because of the danger of immorality, each husband should have sexual intimacy with his wife, and each wife should have sexual intimacy with her husband. Schau dir das an. Aber wegen der Gefahr der Unmoral soll jeder Mann mit seiner Frau und jede Frau mit ihrem Mann sexuelle Intimität haben. So Paul is neither saying that celibacy is right, nor is he saying it's wrong. He's saying perhaps. It depends on the case. Paulus sagt also weder, dass das Zölibat richtig ist, noch dass es falsch ist. Er sagt vielleicht, es kommt auf den Einzelfall an. Now, I really want to talk about verse 2 because I've seen this misapplied in my 40 years of serving Jesus so many times. Ich möchte wirklich über Vers 2 reden, weil ich in den 40 Jahren, in denen ich Jesus diene, schon so oft erlebt habe, dass dieser Vers falsch angewendet wurde. First, Paul is saying because of the danger of immorality, Zuerst sagt Paulus, dass wegen der Gefahr der Unmoral husband and wife should have a sexual relationship with one another. die Eheleute eine sexuelle Beziehung zueinander haben sollen. Now look, first of all, Zuallererst, and maybe this is shocking to you, und das ist vielleicht schockierend für dich, Paul is not writing to a mature church that has learned to live in victory over sin. schreibt Paulus nicht an eine reife Gemeinde, die gelernt hat, im Sieg über die Sünde zu leben. Do you remember? Erinnerst du dich? The entire context he is talking from the beginning of this letter is, you guys have a serious issue with sin. Der gesamte Kontext, um den es in diesem Brief geht, ist, ihr habt ein ernstes Problem mit der Sünde. Why is this important? Warum ist das wichtig? Because he did not write this to the Ephesians, he did not write this to the Colossians, not to the Philippians, he never said this to anybody. Weil er das nicht an die Epheser geschrieben hat, er hat das nicht an die Kolosse geschrieben, auch nicht an die Philipper. Er hat das nie an jemand anderen gerichtet. To really explain this better to you, I need another devotional. Um dir das wirklich besser zu erklären, brauche ich eine weitere Andacht. So I'm going to continue tomorrow. Ich werde also morgen weitermachen. See you. Bis dann!